Wunderschönen guten Morgen. Herzlich willkommen, Leute, in einer neuen Folge. Akku ist schon wieder alle. Wir sind jetzt hier auf dem Weizen nach Striptizat. Wir haben ja heute Donnerstag, den 9. März. Wir haben folgende Problematik. Wir sind anfangs ganz gut vorangekommen mit dem Bestandfahren. Und jetzt stagniert es hart. Ne? Wir haben immer wieder ein bisschen Nieselregen, kaltes Wetter, Frost. So, jetzt ist die Frage, was machen wir? Ich hatte jetzt überlegt, erst wir bauen die Scheibenecke an. Ja, weil sobald das auftaut oder beziehungsweise wenn da noch ein Zentimeter Frost ist, den schreibt man ja mit weg. Ja, wenn da so ein Stück, kleines Stück ist, beziehungsweise es taut ja weg, aber noch wichtiger ist, man kann, wenn es ein bisschen nieselt, kann man trotzdem fahren. Gegenüber Bestand, der dann anfängt zu moddern und zu kleben. Das ist natürlich schwierig zu sagen, jetzt wo es gefroren ist, ob wir hier heute fahren können oder nicht. Aber wenn könnten wir hier fahren, als wo die Striptil-Saat ist. Ich will das halt gerne fertig bekommen. Wir haben noch 60 Hektar im Bestand zu fahren. Und da, wo die Sonderkulturen hinkommen, da möchte ich oder muss ich mit Scheibenecke fahren, wenn ich Gerste ausbringen wollte, wegen der Verpflichtung zur Einarbeitung. Und im Bestand fahren ist auch eine schwierige Sache und sowieso brauchen wir ein feines Saatbett für diese ganz feinen Kulturen. Also da will ich jetzt nicht mit Direktsaat umher experimentieren, wenn der Anbau so oder so schon schwierig genug ist. Aber ich würde sagen, wir probieren das hier heute mal aus. Die Sache ist, wir brauchen zum Umbauen, ich sag mal so 2,5 Stunden von Bohmig auf Scheibenecke. Wir müssen unten in den 3 Punkten noch andere Keile anschrauben bzw. rausschrauben. Ich meine, wenn wir schnell sind, schaffen wir es vielleicht in 1,5, 2 Stunden, aber es ist schon ein hoher Aufwand. Ja, und das Ganze müssen wir nochmal zurückbauen dann wieder, weil wir wieder auf Bohmig müssen, dann sind es schon 4 Stunden. Das ist also ein halber Tag, den wir dann nur mit Umbauen verschwenden. Und wenn wir dann mit Bohmig fertig fahren könnten und dann Scheibenecke, dann haben wir im Prinzip nur 2 Stunden. Einmal auf Scheibenecke und dann nochmal 2 Stunden auf Striptil. Also einmal hin und zurückbauen sparen wir uns. Ja, ich würde sagen, wir probieren das hier mal, aber wir müssen jetzt erstmal warten, bis das hier auftaut. Da kommt die Sonne raus. Jetzt in den letzten Tagen, sobald die Sonne kam, ging das auch relativ schnell. Aber der ist auch relativ tief durchgefroren. Ja, wir müssen gucken. Ja, muss ich das einfach jetzt aussitzen. Das ist ein bisschen blöd. Ich habe die Jungs heute Morgen zur 8 bestellt. Die stehen jetzt auf dem Hof. Wir haben genau 8. Ich habe nämlich heute Morgen jetzt gesagt, ach komm, ich fahre jetzt doch noch mal schnell gucken, ob das aufgetaut ist, ob da was geht. Und ja, ärgert mich ein bisschen hier. Aber irgendwie müssen wir vorankommen. Also ich wollte eigentlich so gegen 20., 25. mit Striptil anfangen. Sind nur noch 14 Tage. Die Gefahr ist einfach, dass es jetzt, ich sag mal, in einer Woche warm wird, 10, 12, 15 Grad. Dann geht's los. Dann müssen wir spritzen. Dann muss ich noch Harnstoff nachstreuen im Raps. Der hat ja nur bis jetzt 40 Kilogramm Stickstoff gekriegt. Das ist bis dahin auch bis zum richtigen Vegetationsbeginn komplett ausreichend. Ja, muss irgendwie vorankommen, irgendwas erledigen, ne? Genau. Ich hatte ja eigentlich noch ein Let's Drive für euch aufgenommen vom Gerstefahren. Leider, ich habe echt heute Morgen noch gesessen und versucht, die Dateien wiederherzustellen. Das ist GoPro halt, ne? Muss ich euch ein neues aufnehmen, aber das war ganz nice. Das war wirklich gut geworden, hab gut gequatscht. Wäre gelaufen, Leute. Naja, müssen wir nochmal neu machen. Und habe euch bei Instagram gefragt, was für eine alternativen Videos wollt ihr. Habe ich aber nicht geschafft. Also ich habe jetzt wirklich nochmal 1,5 Stunden damit verbracht, die Dateien wiederherzustellen, was nichts gebracht hat. Naja. Aber auf jeden Fall habt ihr euch für die Zukunft gewünscht, Düngebedarfsermittlung, Auswertung Ertragskarten letztes Jahr, Auswertung Sorten letztes Jahr, Öle und Merch, wie wird gedruckt, wie wird Textil gedruckt und wie wird Öl gepresst, wie wird es abgefüllt, wie wird es etikettiert. Das habt ihr euch gewünscht und Maschinenvorstellung. Maschinenvorstellung habe ich gedacht, mache ich diesmal aber ein bisschen interaktiver, als irgendwie über den Hof zu rennen und daneben zu stehen und ein bisschen was zu erzählen. Habe ich gedacht, mache ich das diesmal komplett im Videoschnitt, dass ich euch Videomaterial von den Teilen zeige und was dazu erkläre. Ich glaube, das ist ein bisschen geiler zum Angucken. Jo. Aber muss ich die Tage mal, wir müssen das jetzt erstmal ein bisschen aussitzen hier. In der Hoffnung, der taut jetzt hier bald auf und dann müssen wir Gas geben. So, 11 Uhr, inzwischen ist aufgetaut. Substrat ist auch gut am Dampfen. Ich weiß gar nicht, ob ihr es im Spiegel seht. Ist aus einer Nachbaranlage. Aus einer anderen Anlage, die von dem Milchviehbetrieb, die ist ein bisschen weiter weg. Da fahren wir, ich glaube in erster Linie holen wir da viel aus dem Nachgärer raus, glaube ich. Bin gerade ein bisschen verwirrt, weil die Spuren irgendwie so komisch schief laufen. Aber alles gut. Die
die Saatrichtung passt ja gar nicht zur Fahrgast. Aber kommt einem komisch vor, wenn es fast dieselbe Richtung ist, aber nur minimal abweichend. Hier haben wir mit der Kleden gedrillt und mit dem Axion und haben die AB-Linie sozusagen nicht eingelesen, sondern haben uns selber eine reingefahren. Ist ja auch im Prinzip egal. Wenn wir ohne Fahrgasse drillen, dann müssen wir so einen ganzen Heckmeck nicht mehr machen, sondern können einfach stumpf die Fläche fertig drillen. Wir sehen natürlich, die Fläche ist bei weitem nicht so entwickelt wie die anderen Bestände. Die Sorte hier ist Informa und da drüben haben wir den Dinkel und den Emmer und den Hartweizen. Hier unten ist auch so eine Senke. Ja, wir sind jetzt relativ gut leer, wenn wir hier durchfahren. Ich glaube, hier vorne wird es nachher aber nichts mehr werden. Dann müssen wir oberhalb umdrehen. Da ging es eben noch ganz gut. Hier könnte es nachher langsam schon ein bisschen kritischer werden. Auf jeden Fall, da drüben hatte ich eben noch ein halbes Fass drin, da ging es gerade so gut. Ihr seht natürlich, es ist noch deutlich schwieriger und schmieriger. Aber es geht. Erstmal geht es noch. Da vorne wird es ja noch kritischer. Festfahren ist natürlich immer so ein blödes Ding, das will man ja nicht unbedingt riskieren. Und schlupfig ist es auf jeden Fall auch. Ich hatte auch überlegt gehabt, vorab umzudrehen und das sozusagen nicht mitzumachen, diese enge Spur. Diese enge Spur, also diese Senke dazwischen durch, sondern mit Harnstoff nochmal nachzustreuen, weil es ist wirklich sehr, sehr nass. Da kann man wirklich so ein bisschen rumschmieren und das wollen wir ja eigentlich nicht. So. Viele haben auch übrigens gefragt, warum fährst du denn jetzt ohne Fahrgasse, ohne ausgeschobene Achse? Hannes, du kannst doch jetzt Achse ausschieben, das macht doch viel mehr Sinn. Ich habe ja letztes Jahr im Prinzip schon beide Varianten so ein bisschen durchprobiert und habe geguckt, was mir ein bisschen besser gefällt. Weil der Fendt fährt ja im Prinzip jetzt eine normale Spur von der Breite und wenn ich jetzt mit ausgeschobener Achse fahren wir relativ breit aus. Wenn wir jetzt bei den zwischen der Fahrgasse fahren, ja, wird das ja schon ein bisschen Sinn machen. Das Problem ist aber, wir fahren ja immer so eine Mischung zwischen der Fahrgasse und mal mit Fahrgasse. Und dann ist die Problematik, wir können ja nicht die ganze Zeit wahllos hin und her schieben. Sondern wenn das Fass voll ist, muss die schon ausgeschoben sein. Und wenn das Fass leer ist, können wir die halt wieder zusammenschieben. Das ist ja gar kein Problem. Aber wenn wir jetzt zum Beispiel am Vorgewende Pumpen fahren und kommen dann wieder zurück, dann haben wir ja die ausgeschobene Achse. Und dann ist das Ganze sehr breit und dann fahren wir wirklich auch am Vorgewende Spuren aus, die sind über 1 Meter, 1,20 Meter breit, die wir dann ausfahren. Also riesenbreite Fahrgassen und das will ich einfach nicht. Also das heißt, ich bewege mich ja verkehrstechnisch relativ viel noch auf den Fahrgassen hin und her. Und wenn das zusammengeschoben ist, ist alles gut, kann ich die ganze Zeit hin und her fahren. Wenn es natürlich breit ist es so wäre es okay, aber in der Fahrgasse wäre es wieder nicht okay. Und ich kann einfach mit einem vollen Fass die ganze Zeit nicht hin und her schieben. Zum einen, weil das die Achse nicht immer schafft, also manchmal geht's nicht. Zum anderen ist das eine enorme Last für die Achse, wenn ich das Ganze da noch weiter bewegen würde. So wie jetzt. Also jetzt ist das hier leer. Jetzt wäre ja gar kein Problem. Jetzt fahre ich ja hier rüber zur Fahrgasse. So, hier rüber fahre ich ja jetzt zur Fahrgasse und könnte währenddessen das ja wieder einschieben. Aber da ich ja am Vorgewende, wenn das fast voll ist, ja auch noch rumfahre, würde ich ja am Vorgewende sozusagen das auch breit ausfahren. Da habe ich letztes Jahr das einfach schon mal ein bisschen rumprobiert. Wie sieht das Ganze aus, wenn ich die ganze Zeit ausgeschoben fahre, wenn ich vielleicht das so ein bisschen hybridtechnisch mal dies, das, jenes mache. Und muss sagen, die Variante mit zusammengeschobener Achse sah schon ganz gut aus. Weil auch die Spuren am Ende, die man in den Bestand fährt, die war dann deutlich schmaler. Und das sah schon ein bisschen besser aus. Beim Striptill, beim Grünland ist es eine ganz andere Baustelle. Ja, da muss ich nicht permanent auf den Fahrgassen hier, so wie hier, zurückfahren. Und deswegen nutze ich die momentan nicht. Das ist meine Herangehensweise. Wenn jemand das anders macht, kann er ja gerne machen. Ist ja auch gar nicht wild. Heißt ja nicht, dass ich einen heiligen Gral für diese Technik habe, aber mir gefällt das in dieser Variante halt ganz solide. Ich habe das letzte ein bisschen ausprobiert mit dem Fendt. Gefiel mir. Dann werden wir auf jeden Fall mal sehen, wie sich der Bestand jetzt entwickelt. Ist natürlich lange kalt. Wie sieht es denn aus mit der Witterung, dieses lange kalte Wetter? Also man muss ja sagen, die Bestände, die früh reinkamen, nach Raps, nach dem Mais, das ist ja nach Sonnenblumen, die sehen ja auch gut aus, die sind ja üppig entwickelt. Das heißt, die haben ja über Winter schon einen gewissen Vorsprung sich erarbeitet, gerade in Richtung Bestockung. Ja, also wir drillen ja irgendwo 200, 300, 400 Körner, je nach Zeitraum und wir würden ja gerne 500 ehrentragende Halme haben.
Hochertragszonen vielleicht auch 600, 700. Jetzt ist das so, wenn die Bestände hier so spät reinkommen und es bleibt lange kalt, dann schaffen die eventuell noch nicht mal einmal einen Nebentrieb. Das heißt, wir bleiben dann irgendwo bei unsere 400, 350, je nachdem wie wir gedrillt haben, Halme, ehrentragende Halme pro Quadratmeter. Das sind natürlich zu wenig. Und das sind dann auch so wenig, dass die Pflanze relativ wenig kompensieren kann. Weil viele sagen jetzt, ja, dann kompensiert er, dann wird die Ähre länger. Ja, das ist aber, der Weizen hat da die Möglichkeit, die Ähren länger zu machen. Da muss er aber entsprechende Veranlagung im Vorfeld gemacht dazu haben. Und diese Veranlagung macht er dann im Herbst und dann macht er das auch relativ früh. Das heißt, wenn wir den Normalsaat drillen, so was ja in unserem Raum, ne? Also ist die Normalsaat um die 15., 20. September, alles vorher ist früh. Dann bildet der tatsächlich im Herbst schon eine Ähre in der Veranlagung. Und diese Ähre kann dann halt auch die Parameter aufweisen, sehr, sehr viele Spindelstufen zu haben. Wenn ich jetzt aber das Ganze spät drille, dann hat er im Frühjahr nicht mehr diese Zeit. Und auch im Herbst hat er ja nicht mehr diese Zeit, diese Veranlagung zu bilden. Das heißt, wenn er es im Frühjahr macht, dann legt er von Grund auf weniger Spindelstufen fest. Ja? Das heißt, der hat ja gar nicht so viel Zeit. Dann ist es jetzt so, irgendwann kommt es ja, geht das Wetter hier von Kurztag in Langtag. Das heißt, wir gehen über 12 Stunden Licht am Tag und dann weiß die Pflanze, es ist soweit, wir müssen loslegen, die Ähre muss jetzt raus. Ne? Dann geht die Pflanze ja von der vegetativen in die generative Phase. Das heißt, alles das, was sie vorher gemacht hat, in die Breite wachsen, Nebentriebe bilden, spielt keine Rolle mehr. Das heißt, jetzt ist das größte Ziel, alles klar, wir brauchen jetzt eine Ähre, wir brauchen eine Blüte, wir müssen blühen, wir müssen Körner bilden, wir müssen uns vermehren. Das ist das höchste Ziel der Pflanze dann ab dem Moment. Und ab dem Moment kann sie dann auch keine Spindelstufen mehr weiter anlegen, weil die sind ja dann vorher. Die Veranlagung ist angelegt. Die sind dann angelegt und dann kann sie nicht sagen, ja, dann machen wir halt 25 Spindelstufen. Funktioniert nicht. Funktioniert nur, wenn sie Zeit, Wärme und Licht hat. Ja? Das Ganze, was wir zum Beispiel letztes Jahr gesehen haben, letztes Jahr hatten wir viel Licht. Viel Wärme war anfangs, weiß ich gar nicht, aber wir hatten viel Licht. Licht ist auch ein ganz großer Indikator und dadurch hatten wir auch lange Spindelstufen. Und am Ende kann man auch sagen, okay, wir haben dann auch 3, 4, 5 Körner pro Spindelstufe und können dann so kompensieren. Ein später Weizen hat da weniger Möglichkeiten zu kompensieren. Das heißt, von Grund auf steht er schlechter da. Ich weiß, es gibt Regionen in Deutschland, da erntet der späte Weizen wahnsinnig gut. Bei uns im Norden hier ist es anders. Ich weiß nicht, ich denke, das kann mit der Vegetationszeit zusammenhängen. Bei einigen ist die Vegetation ja schon begonnen, wenn wir immer noch kalt hier oben haben. Und das sehen wir auch einfach bei den ersten Schnitten beim Ackergras. Teilweise Süddeutschland fängt Anfang März an mit dem Ackergras. Bei uns war es in den frühesten Jahren wirklich um 20. April. Ansonsten Anfang Mai kommt hier so das Ackergras. Und das ist so einfach dieser Monat Vegetationsunterschied, den es so selbst innerhalb von Deutschland gibt, der so wichtig ist. Letztendlich Nährstoffe sind wichtig. Ne? Also wir müssen dann auch die Pflanzen, die so spät entwickelt sind, die müssen wir auch ein bisschen jetzt unterstützen. Die hat nicht so ein krasses Wurzelwerk wie eine Pflanze, die einen Monat früher Zeit hatte, bei wärmeren Bedingungen. Das heißt, dem müssen wir so ein bisschen die Nährstoffe da unterm Hintern packen. Und dann geht da auch viel. Ne? Dann kann eine Pflanze und auch moderner Weizen kann da sehr, sehr, sehr viel kompensieren. Wenn wir jetzt aber zum Beispiel einen sehr üppigen Bestand aus dem Herbst haben, ja, der hat auch schon massives Wurzelwerk, da ist auch der komplette Boden durchwurzelt. Da wäre es bloß entscheidend, dass so ein Frühjahrbestand ja auch natürlich mehr Stickstoff braucht. Ne? Wenn der hier nachher, wenn es losgeht, 1 bis 2 Kilo Stickstoff am Tag braucht, dann braucht natürlich ein üppiger Bestand schon deutlich mehr, damit da richtig was in Gang kommt, damit er nicht dieses Aufhellen kommt und dann da sozusagen eine fehlende Veranlagung kommt. Und man muss auch sagen, wir machen ja immer einen Schritt voraus für das, was wir brauchen. Das heißt, wenn wir zum Beispiel im Frühjahr düngen, dann düngen wir auch in gewissermaßen für den Blattapparat mit, ja, der sich dann in Zukunft ja erst bildet. Das ist ja entscheidend, die Nährstoffversorgung, die wir zu einem Punkt darstellen, die stellt ja im Prinzip das Wachstum in Zukunft dar. Dasselbe ist ja zum Beispiel, wenn wir die Nährstoffe fürs Farnblatt geben, ja, dann geben wir im Prinzip die Nährstoffe schon bevor das Farnblatt überhaupt da ist, damit es ausreichend Nährstoffe hat, um breites, großes Farnblatt zu geben. Das Farnblatt ist das letzte Blatt, was oben drauf steht, also wirklich das letzte. Dann kommt die Ähre und die ist 90% der Assimilationsleistung, also 90% von der Kornfüllung macht am Ende das Farnblatt aus. Und deswegen ist es wichtig, dass es möglichst groß, möglichst gesund ist, möglichst lang, auch assimiliert, das heißt Photosynthese betreibt. So intensiv wollte Hannes das jetzt gar nicht machen, aber naja, wir sind da jetzt reingerutscht, Leute.
Wir sind da jetzt reingerutscht. Wir haben hier noch die Ränder hier noch nicht ganz aufgeräumt mit dem Baum rein. Ich muss jetzt ein bisschen warten. Ich stelle jetzt den Schlepper aus und jetzt gehe ich da vorne ein bisschen hin und räume die Baumkante ein bisschen auf. Wir haben ein bisschen weiter hier zu fahren von der Anlage, wo wir jetzt holen. Wir sind auch gerade erst richtig ein bisschen in Gang gegangen. Hatte jetzt noch einen Termin hier mit der Nachbaranlage, mit der Biogasanlage. Ach so, da können wir auch das Thema aufgreifen. Folgendermaßen, es wird ja sehr viel spekuliert im Chat und ganz komischerweise habe ich eigentlich ganz viele Antworten dafür auch im Twitch-Chat und in den Videos gegeben. Aber einfach mal kurz zusammengefasst, wie sieht das aus? Maislieferung, Gerste, wirft ja viele Fragen aus. Für die Landwirtschaft hat sich nichts verändert, habe ich ja im Biogas-Video gesagt, was jetzt auch demnächst wieder online kommt. Also wir haben es schon hochgeladen, hoffe ich, Max. Ich hoffe, Max, wir haben es hochgeladen und das wartet da sozusagen. Wir warten einfach, gucken, was passiert. Und ich habe gesagt, für die Landwirtschaft hat sich nichts verändert. Das heißt, wir liefern nach wie vor den Mais, wir häckseln nach wie vor den Mais und wir nehmen Gärreste zurück. Ich habe in all meinen Verträgen auch kostenlose Gärreste. Das heißt, ich werde einen Teufel tun und dafür Geld zu bezahlen. Wenn ich die Nährstoffe dahin gebe, dann gehören sie auch mir und dann will ich sie auch wieder zurückhaben. Und andere Verträge würde ich auch so nicht unterschreiben. Dann ist es so, dass dieses Jahr der Liefervertrag mit der Biogasanlage, die mir mal gehört hat, endet. Und das Ganze aus dem Hintergrund, weil neben der Anlage wird ja im Prinzip der Stall gebaut und man wusste ja nicht, wo es hingeht, wird mehr Gülle verwendet. Wenn mehr Gülle verwendet wird, dann wird ja automatisch weniger Substrat in der Anlage gebraucht. Und weil man flexibel sein wollte, weil wir flexibel sind, haben wir gesagt, okay, wir lassen das da enden. Das hat aber den Vorteil, ich kann ab jetzt den Ackerbau nochmal durchdenken, quasi. Langfristig sehe ich aber den Mais nach wie vor in der Fruchtfolge. Das ist eine wirklich sehr, sehr stabile Kultur. Die ist sehr nährstoffeffizient. Die schafft wirklich auch ein bisschen Platz in der Düngebilanz, also wirklich dahingegen. Dann hält sie den Acker wirklich wunderbar sauber. Wir haben hervorragende Möglichkeit, mit Herbiziden zu arbeiten. Wir haben hervorragende Möglichkeit, mit Gärrest zu arbeiten. Und sicherlich ist Mais auch das Tor und die Tür zum Gärrest. Was natürlich ganz wichtig ist mit so einer teuren Güllekette. Da spielen Gärreste eine Rolle. Und vieles baut ja auch darauf auf, das ganze Striptill-System, dass das alles funktioniert mit Mais, mit Sonnenblumen, mit Gersten. Und daher wird Mais auch langfristig im Anbauplan bleiben, weil auch Mais gewissermaßen eine Absicherung bei Dürre ist. Also der ist irgendwo auch ein bisschen ertragsstabiler als vielleicht mal ein Getreide. Und wenn die Sommerkulturen verreißen, dann haben wir oftmals noch die Chance im Herbst, dass sie dann gut performen oder auch umgekehrt. Deswegen im Portfolio Mais zu haben, ist keine schlechte Variante. Ich bin jetzt aber flexibel. Das heißt, ich habe jetzt 3 verschiedene Verhandlungsmöglichkeiten hier für Anlagen. Also 3 verschiedene Anlagen kann ich hier momentan bedienen, die alle momentan gutes Geld geben wollen und gutes Geld geben. Und kann mir jetzt halt aussuchen, für wen ich die nächsten 2, 3 Jahre eventuell produzieren möchte. Oder ich sage einfach, jeder kriegt einen Teil ab. Ich bediene alle ein bisschen, weiß ich noch nicht. Will mich bis Sommer entscheiden. Habe dieses Jahr ein bisschen Übermengen. Auch für die Übermengen habe ich jetzt schon Anfragen bekommen, die zu liefern. Und von daher ganz kurz das nur so zur Info. Der Häcksler, langfristig klar, so eine teure Maschine für so wenig Mais macht keinen Sinn. Selbst wenn ich 1000 Hektar im Herbst häcksel müsste, für die Wirtschaftlichkeit macht das irgendwie keinen Sinn mehr, da noch einfach mal Arbeit aufzuhalsen, nur um eine Maschine auf dem Betrieb zu halten. Das habe ich in den letzten Jahren noch nie gemacht und das sehe ich mich in Zukunft auch nicht. Nur irgendwas zu machen, um irgendeine Maschine auf dem Hof zu haben, das bin ich nicht, weil in den letzten Jahren, beziehungsweise wenn man rückblickend guckt, dann war es eigentlich immer ein schönes Gefühl, wenn eine Maschine vom Hof gegangen ist und war irgendwie immer weniger Aufwand, weniger Arbeit. Also bin ja so ein Typ, der es gerne hat, mit so wenig Technik wie möglich das Maximale rauszuholen. Also hier wirklich mit 3 Traktoren die ganzen Flächen zu bewirtschaften und guckt dann mal, wo können wir noch sparen, was ist noch überflüssig, wo können wir noch drauf verzichten. Also das ist meine Welt und das macht mir halt besonders viel Spaß. Und mir macht es halt nicht Spaß, irgendwie ganz viel Technik auf dem Hof zu fahren, wo ich mir dann halt Gedanken mache, wie ich die irgendwie wirtschaftlich hinbekomme. Jo, so viel dazu. Also es waren auf jeden Fall die Fragen, die beantwortet wurden. Also Mais, mit sehr hoher Sicherheit wird das im Portfolio bleiben. Jetzt die Preise, die mir jetzt gerade geboten werden, die lassen mich auch nochmal drüber nachdenken, ob wirklich Erbse mit in den Anbau kommt für die 5gliedrige Fruchtfolge. Also wenn ich die letzte Stufe, die Fördersäule 2 in der neuen GAP mit beantragen möchte, dann muss ich 10% großkörnige Leguminosen haben. Also 10% von meiner Anbaufläche und das muss man sagen, rechnet sich auch nur, also der Erbsenanbau rechnet sich nur mit dieser Förderung. Weil ansonsten macht es keinen Sinn, weil die verdienen da zu wenig Geld. Also man wirft da quasi Geld hin. Kann ich euch ganz einfach auch überschlagen sagen,
Tonne Erbsensaatgut kostet 240 Euro pro Hektar. Kostet 850 Euro. Wir brauchen ungefähr 200, 250, 300 Kilo auf dem Hektar als Saatgut. Ungefähr 240 Euro. Dann brauchen wir ungefähr nochmal 100 Euro an Herbizid. Das sind 340 Euro. Dann haben wir noch Saat und ein bisschen Unterfuß, PK als Unterfußdünger habe ich noch genommen, den Saatprozess. Dann sind wir ungefähr, glaube ich, bei 500 Euro, was ich mir da aufgeschrieben hatte, 500 Euro. Und dann würde noch die Pacht dazukommen, wo wir sagen pauschal 500 Euro. So overall 500 Euro gerundet über die Flächen. Also nicht jetzt nur da, sondern ich rechne dann mit dem Durchschnitt. Das sind dann gut 1000 Euro, 100 Euro brauchen wir mindestens noch zum Dreschen. Eigentlich so 150 mit Diesel sind 1150 Euro, die wir an Kosten dann haben. Und momentan wird geboten 320 Euro die Tonne, kann man auch mal 400 Euro, aber momentan gibt es 320 Euro die Tonne Erbsen. Man liegt hier wohl mit den ganzen Nachbarbetrieben zwischen 2,5 Tonnen und 3 Tonnen. Das heißt, rechnen wir mal mit 3 Tonnen, 320 Euro sind 960 Euro pro Hektar, die ich in der Wirtschaftung habe. Jetzt würde ich halt meine 150 Euro in der neuen GAP noch Förderung bekommen, dann bin ich bei 1110 Euro. Und was haben wir gerade gesagt? Wie viel Kosten haben wir? Habe ich gerade vergessen. Bleibt mal über. Genau. Und so sieht es halt aus mit der Erbse. Und dann haben wir ja noch nicht mal berechnet, dass wir eigentlich auch mehr Technik auf dem Hof haben. Normalerweise mache ich es in meiner Wirtschaftlichkeit so, ich habe Technikkosten X im Jahr. Meinetwegen, pauschal gesagt, 300.000 Euro. 1000 Hektar, ich habe 300 Euro Technikkosten auf dem Hektar im Jahr. Und das ist unabhängig, ob der Mähdrescher viel fährt oder ob der Häcksler viel fährt. Das sind einfach meine Technikkosten. Und auch wenn der Mähdrescher mal 20 Hektar mehr macht und der Häcksler 20 Hektar weniger, sind das meine Technikkosten. Pro Hektar pro Jahr. Die 300.000 ist eine wahllose gewählte Zahl, die entspricht nicht der Wahrheit. Das heißt, ich rechne eigentlich auch nie mit nur 50 Euro fürs Drillen und dann machen wir nichts mehr, sondern 300 Euro oder dieser pauschale Satz an Maschinen, was der pro Hektar einfach kostet. Das kosten die Maschinen normal, ob sie nur viel oder sich wenig bewegen. Aber ja, und auch wenn wir die weniger mal nicht benutzen, müssen wir ja trotzdem den Kapitaldienst beliefern. Das heißt, einiges davon ist ja noch in Finanzierung oder in der Miete beispielsweise. Und die Kosten habe ich nun mal im Jahr. Und auch wenn ich jetzt zum Beispiel, einfaches Beispiel, ich habe meinetwegen jetzt ein Striptill-Gerät gekauft, aber ich mache jetzt ein Jahr kein Striptill-Gerät mehr. Dann könnte man jetzt auf dem Papier sagen, ja, die Kosten sind ja pro Hektar weniger, das Striptill-Gerät entfällt ja. Aber in Wirklichkeit für den Betrieb sind die Kosten ja genauso da. Also der Kapitaldienst, die Finanzierung müsste ja bedient werden. Und deswegen rechne ich eigentlich nur mit Kapitaldiensten, also mit tatsächlich anfallenden liquiden Kosten. Wie viel Geld im Jahr muss ich wirklich für Technik aufbringen? Und ich rechne auch nie mit Restwerten. Das ist dann immer eine positive Sache am Ende einer verkauften Maschine, sondern wenn ich eine Maschine auf 6 Jahren nutze und ich sage, auf 6 Jahren läuft der Kapitaldienst, dann ist das Ganze innerhalb von 6 Jahren zu bewerkstelligen. Und am Ende, wenn die Maschine dann noch was wert ist, ist ja gut. Aber erstmal habe ich mit dem Geld gerechnet, was ich tatsächlich aufbringen muss. Das birgt dann auch keine bösen Überraschungen am Ende in der Liquiditätsplanung oder in der Buchhaltung, warum denn doch nicht irgendwas nicht geklappt hat. Deswegen ist es auch so wichtig, dass man abbezahlte Maschinen haben. Da muss man keinen Kapitaldienst bedienen. Da muss man im Prinzip nur die Reparaturkosten bezahlen. Und vieles ist ja auch so, jetzt sagen ja viele, ja, die gehen ja aber kaputt. Aber guckt mal, Leute, zum Beispiel meine Hawe-Anhänger. Es macht ja gar keinen Sinn, die neu zu kaufen. Die sind bezahlt. Da habe ich vielleicht mit Reifen pro Hawe-Hänger 3.000 Reparatur im Jahr. Neu kostet ein Ding 100.000 Euro. Das wären mal easy ein Kapitaldienst von 20.000 Euro im Jahr nur für einen Hänger. Für einen Hänger. Deswegen ist es auch wichtig, überlegt mal, 2 Hänger sind 40.000 Euro Kosten im Jahr Geld, was ich aufbringen muss für 2 Hänger. Nur mal überschlagen. Und deswegen ist es wichtig. Ich habe die Dinger abbezahlt. Das kostet vielleicht 2, 3 Reifen im Jahr. Vielleicht mal ein bisschen hier Reparatur, ein bisschen da Reparatur. Über Jahre braucht man auch abbezahlte Technik auf dem Betrieb. Das ist ganz doll wichtig. Das ist wirklich ganz doll wichtig, dass man das hat. Oh Gott, was quatschst du hier denn? Da kommt der nächste Zubringer. Mein Gott, Hannes. Was erzählst du hier? 20 Minuten lang. Da kommt der nächste Zubringer. Hannes hat hier noch nicht mal geschafft aufzuräumen. So, ich pumpe die jetzt ab. Aber das sind Fragen, die vielerorts vorkommen. Wie macht man eine Wirtschaftlichkeitsberechnung? Und
Ich habe es auch anders gelernt im Studium. Mit Restwertkalkulation, 10 Jahre ansetzen. Ich mache das komplett anders. Also inzwischen wirklich, wenn ich sage, ich finanziere eine Maschine auf 3 Jahre und die kostet 50.000 Euro im Jahr Zins und Tilgung, dann müsste 50.000 Euro kostet das einfach den Betrieb im Jahr. Und das ist nun mal so. Und dann kostet das, wenn ich 1000 Hektar habe, kostet die Maschine 50 Euro auf dem Hektar. Fertig. Die muss ich so oder so aufbringen und dann muss ich das so oder so erwirtschaften. Und die Restwertkalkulation ist immer noch mal ein nettes Gadget. Das kann man ja im zukünftigen Kapitaldienst wird es ja positiv dann beeinflussen. Wisst ihr, ein Punkt, der mich zum Beispiel beim Venhus so ein bisschen nervt, und den habe ich auch mal bei den Jungs da angekündigt. Wenn ich hier eine Teilbreite wegschalte, ne, dann ändert der aber gar nichts am Gutflussstrom. Das heißt, momentan bringen wir hier 26, 25 Kubik auf dem Hektar aus hier. Ne? Wir fahren ja wieder nach Karte. Da. Wir fahren ja wieder nach Karte. So. Und wenn ich jetzt eine Seite wegschalte, dann kommt mit einmal auf der anderen Seite ja das Doppelte raus, weil das Fass hat ja nichts geändert. Also, beziehungsweise hat ja nichts verstellt. Theoretisch, sobald ich eine Seite wegschalte, müsste er hier diesen Wert, der Ausschieber, der Sensor vom Ausschieber entspricht, halbieren. Weil er müsste ja wissen, alles klar, die Hälfte geht raus, alles klar, Sensor geht entsprechend zur Hälfte zu, Schieber geht zur Hälfte zu. Ich habe nämlich zum Beispiel, ich habe nah angefangen und habe noch eine halbe Bahn hier am Vorgewende hochgezogen, weil die noch gefehlt hat. Jetzt kommst du aber, hast mit beiden Seiten gefahren und jetzt schaltest du eine weg und dann braucht das Ding erstmal 200 Meter, wo zu viel rauskommt, bis er das runter geregelt hat. So, man kann dem Ganzen ein bisschen entgegenkommen, indem man parallel runterschaltet und die Drehzahl runternimmt, damit die Pumpe weniger Druck hat. Funktioniert. Aber das ist so der Punkt. Und wenn man beides wieder einschaltet, das heißt die andere Teilbreite auf, kommt erstmal ein paar Meter zu wenig raus, bis das Fass das alles hochreguliert. Das habe ich schon mal angemerkt, dass das doch direkt auf Knopfdruck runtergeschaltet werden muss. Weil, was bringt dir im Prinzip die Teilbreitenschaltung, wenn du weniger Menge ausbringen willst, aber du die in demzufolge auf der anderen Seite einfach nur rausbringst? Macht ja keinen Sinn. Da haben wir noch einen Stein zum Ausgraben. Jetzt fängt das hier übrigens noch an zu schneien. Läuft ja hier. Läuft richtig gut hier im Frühjahr. Schön schmierig hier. Ja, diese olle Senke, ich glaube, die brauchen wir da vorne gar nicht anfahren. Da müssen wir rechtzeitig umdrehen und dann andere von unten entgegenfahren. Und da müssen wir die Mitte hier, diese Moorzunge, mit Harnstoff nachdüngen. Das ist auch so ein bisschen die Problematik. Also in Bestand fahren ist ja immer ganz okay, aber das Schlimmste sind immer diese Flächen wie hier, die sind Kilometer lang. Du brauchst eigentlich 2 Fässer. Hier ist ja ganz der Vorteil eigentlich, wir können von oben und von unten fahren, aber ansonsten hast du halt super viel Verkehr auf einer Strecke zum Hoch- und Zurückfahren. Das ist natürlich dann nicht so geil, ne? Steine sammeln müssen wir auch noch. Die Kleden holt sehr viel Steine oben raus. Mit den Scharsystemen da, überall, ne? So, jetzt sind wir leer, wie ihr seht. Den Rest kann man ja hier noch von unten hochfahren, vollfahren. So, ich fahre dann meistens noch ein bisschen langsamer. Der Zeiger wackelt ja noch. Ein bisschen kommt ja auch immer noch raus. Dann kann man noch mal den letzten halben Kubik ausquetschen, den man noch so im Fass hat. So. Das ist der Punkt, Leute. Das ist der Punkt, den ich euch noch erzählen wollte. Diese super langen Strecken. Und da bin ich ja gespannt, wie der Sensor das auch finden würde, der Yara-Sensor, der Isaria-Sensor, wenn wir ein paar Zonen keine Gerste haben. Wie gut das, wir müssen das natürlich entsprechend noch nachdüngen rechtzeitig, weil wir kommen eigentlich dann zu spät sozusagen, weil die Gerste sollen jetzt bis zum Wachstumsstadium der Schossen reichen, also dann, wenn die Pflanze sich strecken möchte, dann, wenn sie in die generative Phase geht. Dann düngen wir eigentlich das nächste Mal und bis dahin muss jetzt sozusagen die ausgebrachten Nährstoffe reichen. Und wenn wir jetzt hier sozusagen so eine Zunge auslassen, dann müsste ich die rechtzeitig noch nachstreuen. Ja, ich denke, jetzt fahre ich hier die Fahrgasse geradeaus und fahre am Vorgewende hoch. So muss es laufen. Aber es ist natürlich so viel zu fahren. Da ist natürlich Fahren im Bestand nicht ganz so geil, ne? Jo, fahren wir halt hier lang, ne? Habe ja auch die Möglichkeit, noch mal am Feldweg einmal außen rum zu fahren, um nicht zusätzlich auf die Fläche zu fahren. Ist natürlich ein bisschen Umweg. Zubringer ist noch nicht da.
letztendlich ist ja jeder Weg, den man auf seiner Fläche vermeiden kann, immer von Vorteil. Das ist immer eine zusätzliche Last für seine Fläche. Und auch wenn es eine Fahrgasse ist oder nicht, was man vermeiden kann, kann man vermeiden. Nö, schönes Winterwetter hier heute, wa? Schönes Winterwetter. Bis dann. Habe ich eigentlich noch was? Ein paar nette Fragen waren in letzter Zeit in den Kommentaren. Ich versuche darauf ja ein bisschen mehr einzugehen, jetzt in den ganzen Vlogs. Ja, ich glaube, gucken wir mal. So Leute, guckt mal. Winter ist ausgebrochen. Wir haben heute Freitag, wir haben einen Tag danach. Wir sind gestern noch ganz gut vorangekommen in Gerestefahren. Ich hatte ja gestern einen Termin, eben gerade auch wieder einen Termin gehabt. Und jetzt habe ich gleich wieder den nächsten Termin. Hab mir das schon in weiser Voraussicht so gelegt, dass heute ja schlechtes Wetter sein wird. Und deswegen habe ich heute auch nochmal Termine und dann ist ja Freitag. Aktuell bin ich sehr akribisch dabei, mich um eine Trocknung zu kümmern, um was Eigenes. Ja, das stresst einen ja nur. Die ganzen Lösungen, das sind keine richtigen Lösungen, das irgendwo trocknen zu lassen. Sonderkulturen will keiner anfassen, ist denen zu wenig. Abwärme, klar habe ich die Option mit der Abwärme, aber das ist bauseitig der Biogas ja auch nicht möglich. Die wollen erst Motoren umbauen. Zum einen, zum anderen müsste ich ja dann direkt daneben der Biogas erstmal was bauen. Ich muss ja Elektrizität herstellen und. Eine Platte, Baugenehmigung verschlingt auch Unsummen. Also ich habe jetzt die Angebote für einen Trockner. Der Trockner alleine wäre ein mobiler für 100.000, je nachdem. Ich habe von 70 bis 110.000 alles da. Da könnte man sozusagen, man fährt den Trockner voll, trocknet, fährt das wieder raus. Wäre eine Option. Ist sicherlich nicht erstmal die schickste Option, aber es würde funktionieren. Das ist immer das Wichtigste, ob das funktioniert. Und geldtechnisch muss man gucken. Letztendlich kostet ja der Kraftstoff auch nicht utopisch viel Geld, ja. Also den man da verwendet. Klar wäre der andere dann umsonst, beziehungsweise eine geringere Vergütung für die Wärme. Aber ein bisschen zuheizen muss man ja trotzdem, um richtig Leistung zu haben. Also da kommt ja maximal 600 kW Wärme raus. Und dann ist das immer noch keine Garantie dafür, dass, wenn wir trocknen wollen, dass da auch die Motoren laufen. Nicht, dass da eine Wartung ist oder ähnliches. Das heißt, ein Ölbrenner kaufst du trotzdem dazu, machst du trotzdem dazu eine Hybridwärme und dann bist du beim extra Wärmetauscher. Also kostet ungefähr 30.000 € nur der Wärmetauscher, um beides zu nehmen. Für 30.000 € kannst du aber easy 30.000 Liter Heizöl momentan einkaufen. 30.000 Liter ist eine Menge, also Pi mal Daumen brauchst du so 1 Liter bis 1,5 Liter Heizöl pro Prozent, die du trocknen willst. Ja? Also das heißt, wenn du 15% im Mais runtertrocknest, von 30 auf 14,5, 15%, 15 Liter, ja, da bist du ungefähr bei 15 Liter pro Tonne, genau. Also 15 Liter pro Tonne und rechnet euch das aus. Mit 30.000 sind allein 2.000 Tonnen Mais, die ich in dem Wärmetauscher durchtrocknen müsste, ohne Energiekosten, um das irgendwie zu rechtfertigen. Und dazu müsste ich aber auch das Ganze drumherum herstellen und bauen. Das ist momentan utopisch teuer. Also wir reden von der kleinsten Variante mit Platte, mit einer Nasszelle, mit einer Trockenzelle, dass man danach vielleicht B- und N-laden kann, mit einem kleinen Häuschen da nebendran, minimal bei 300.000, 400.000 €. Das rechnet ihr euch aus, wie viel wir eigentlich überhaupt trocknen müssen, um das irgendwie zu rechtfertigen in den Dimensionen. Und so, die Sonderkulturen machen ja im Prinzip auch sehr viel Aufwand. Jetzt habe ich im ganzen Gequatsche habe ich mich ein bisschen verfahren. Ich wollte hier gar nicht langfahren, Leute. Ich wollte hier gar nicht langfahren. Oh Mann. Naja. Also so, das ist erstmal der Punkt, das, was ich aktuell ein bisschen plane und organisiere, dass es, wenn etwas ansteht, sowas in der Richtung, aber tut mir bitte einen Gefallen, fragt jetzt bitte nicht wieder jeden Livestream nach, wie es jetzt aussieht. Ich gebe in den Livestream dazu erstmal keine Auskunft, weil es einfach ein bisschen nervig, wenn jeder reinkommt und sagt, was ist jetzt mit deiner Trocknung? Hast du jetzt schon eine bestellt? Also wartet einfach ab, seht im Sommer, was passiert, steht da was Eigenes, fahren wir es irgendwo anders hin, ihr kriegt rechtzeitig die Information.
Und davon ab, bitte auch nicht ständig nachfragen in den Livestreams, welcher Trecker nur zum Striptour kommt. Das ist auch wirklich eine sehr, sehr belastende Frage geworden, wenn das alle 3 Minuten gefragt wird. Könnt ihr mir glauben. So, ich fahre jetzt erstmal nach Hause und ich glaube, ich schneide das Video jetzt für Sonntag fertig und dann wollte ich eigentlich noch eins für Sonntag machen für euch. Für nächste Woche machen. Ich muss gucken, ich habe gleich um 11 Uhr kommt der nächste Termin. Dann sehen wir weiter. Bis dann, Leute.